Moin und einen wunderschönen guten Tag. Nächste Aufgabe, natürlich noch leider kurz vor Weihnachten. BMW 118D, lautes Klappern, angeblich Steuerkette. Ja, vom Kumpel ausgelesen, keine Ahnung was. Und das Ganze jetzt 2 Massenschwungrad hier bei dem, den kannst du schon bestimmt einen Zentimeter hin und her wackeln und rauswackeln. Das ist das Klappern und Klödern. BMW 118D. Auspuff ab, Kardan lösen, Anlasser raus, Getriebe raus. Ja, mal sehen, ob das noch was vor Weihnachten wird, ob ich dazu Lust habe.